Ich habe gelesen, dass führende Nazis, wie zum Beispiel Rudolf Hess und Alfred Rosenberg, gern gesehene Gäste bei der völkisch-antisemitischen Thule-Gesellschaft waren. Dort versammelten sich selbsternannte Ariosophen. Mit esoterischen Argumenten hielten sie die Überlegenheit der arischen Rasse hoch. Auch heute gibt es Anhänger von mystischen Theorien über Arier. Und so einen darf ich treffen. Mein Name ist Stoll, Axel Stoll. Ich bin promovierter Naturwissenschaftler. Bin in allen Naturwissenschaften zu Hause mit einer ganzheitlich vernetzten Denkweise. Und sind Sie auch ein Arier? Ja, natürlich. Ich bin germanischer, deutscher Herkunft, das ist alles. Mein Vater war hoher Militär und im Zweiten Weltkrieg ja auch dann Freiwilliger zur SS. Mein Vater musste den Arier-Nachweis hier erbringen. Das ist interessant, fast alles Militärs. Und Ihre Familie hatte so einen Arier-Nachweis? Ja, mein Vater, ja, natürlich. Alles Militärs. Und das ist auch die Ursache dafür, da ich mich sehr gut in Militärtechnik auskenne. Das war mein erstes Buch mit ISBN-Nummer und ist zum Bestseller geworden. Publiziert erst im CTT-Verlag, Kopfverlag auch angeboten. Mich selber kann nichts mehr erschüttern. Ich liebe die Wahrheit und auch den Nervenkitzel, auch in der Wissenschaft. Hier die reichsdeutschen Flugscheibenentwicklungen, wie man das hier sieht. Ja, das sind die anfänglichen Formen. Da gab es noch Flugscheibe 1, 2 und 3, Modell 1, 2, 3. Und das sind Haunebu-Flugscheiben, gab es verschiedene. Haunebu? Ja, der Name Haunebu. Hauneburg kommt irgendwie aus dem Nordischen, die Abstammung. Da ist ja ein Hakenkreuz drauf. Ja, das war bei den ursprünglichen, ja. Nicht, der Mond ist besiedelt, der Mars ist besiedelt und noch einige Planeten mehr. Vermutlich auch einige andere Fixsternsysteme. Aber das ist die Vermutung. Naja, aber das würde ja bedeuten, der Mond und der Mars wäre besiedelt von Nazis. Ist richtig, die Rückseite, ja. Haben Sie denn schon mal ein UFO gesehen? Ja, mehrere. Wo denn? Hier im Berliner Raum. Mehrfach. Das sind energische Flugmanöver. Die Bewegung, also energische Manöver. Zack, zack, zack. Und da sitzen die Arier drin? Da sitzen sie drin, ja. Richtig. Und wo kamen jetzt die Arier her? Vermutlich, aber das ist eine Vermutung, beweisen kann ich es nicht, da würde ich mich hüten, vom Aldebaran. Von diesem Sternensystem? Von diesem Stern im Hauptdidisch, die ist 68 Lichtjahre von uns entfernt. Naja, mit Überlichteffekten ist das ein Katzensprung. Also die Arier sind quasi gar nicht hier auf dieser Welt geboren? Gar nicht auf dieser Erde geboren. Tja. Ja. Es gab im Deutschen Reich die sogenannte Vril-Gesellschaft. Und da gab es transmediale Kontakte zum Aldebaran mit den Vril-Damen. Die langen Haare einer Frau, das wissen die wenigsten, fungieren als Sender und Empfänger. Durch die Haare durch? Durch die Haare durch, ja. Aber nur durch die Frauenhaare? Warum? Durch die Männerhaare auch, aber völlig unvollkommen. Da kommt Murks heraus. Und ja, was natürlich. ist jetzt mit meinen Locken? Geht das dann auch? Nee, das ist zu kurz, das Haar, tut mir leid. Nee, aber weil es ja im Kreis wächst. Das würde auch gehen, aber verstümmelte Information. Ja, das ist, weil das Magnetfeld ist in den Frauenhaaren auch deutlicher ausgeprägt. Und geht das bei Ihnen auch? Nein, verstümmelt kann man vergessen. Warum? Weil das Magnetfeld des männlichen Haares schwächer ist wesentlich. Wie ist denn das jetzt mit dem Wissen der Arier? Sind die schlauer? Was haben die für eine Intelligenz? Hoch, sehr hoch. Und wären andere Menschen auch in der Lage, solche Flugscheiben zu fliegen? Ja, wenn man sie richtig unterrichtet, ja. Gehe ich davon aus. Wenn die Menschen genügend Grips haben, Verstand, physikalisches Verständnis, denke ich mal auf alle Fälle ja. Und Ihre sogenannten Arier, würden die auch zum Beispiel mir das beibringen? Sicher. Ja? Wenn du mir Bescheid kriegst. Kein Problem. Aber die gucken sich das aus. Das sind keine Rassisten? Nein, nein. Und bei den Ariern auf Aldebaran gab es da auch Schwarze? Nein. Das, also sagen wir so, entzieht sich meiner Kenntnis. Möglicherweise, sie hatten mit Nachbarplaneten auf Krieg geführt. Die wurden ja alle sagen wir, schwarz, weiß und die asiatische Rasse, sagen wir, extraterrestrischer Natur, strafverbannt auf diesem Planeten. Dieser Planet ist ein Strafplanet, auf die alle gelandet sind, die sich nicht an die universalen Gesetze des Universums gehalten haben. Daher die vielen Rassen. Und das macht natürlich auch Sinn. Ob das mal stimmt. Ja, das muss man natürlich wissen.